Jeder, ich bin bestimmt, ganz, ganz bestimmt, für mich ist ganz klar, jeder weiß, vor was er Angst hat, oder? Wo du was nicht gut kannst, das weißt. Aber weißt du, was du wirklich gut kannst? Was sind deine Leidenschaften? Was macht dein Herz, was schneller schlägt? Was tust du gern? Was sind deine magischen Kräfte? Weißt du das? Hä? Weil jeder hat eine magische Kraft, mindestens eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Jeder hat Talent, wo einfach er hat und etwas, wo er besonders gut kann. Das sind Sachen, weißt du das? Kannst du das beantworten? Also wenn ich frage, bin ganz sicher, wenn ich dich jetzt frage, vor was hast du am meisten Angst, dann kannst du mir zack grad sagen. Aber was macht dir am meisten Freude? Was ist deine Leidenschaft? Und ich meine nicht materiell, ich meine gefühlsmäßig. Und nicht rausprojiziert, sondern in dir drin. Was ist dein grösstes Talent? Was ist deine grösste Leidenschaft? Was ist deine grösste Zauberkraft? Das sind Fragen, die wirklich spannend sind. Und da kannst du die beantworten.